Hi Leute, willkommen zu Dragomir Baut. Ich bin der Dirk und auf meinem Kanal dreht sich alles rund um den Labwaffenbau. Unser heutiges Thema wird sein, naja, was wird das sein? Eine Freundin von mir hat mich gefragt, ob ich für ihre Zwergin, was jetzt ein bisschen komisch ist, aber auf jeden Fall möchte sie für ihre Zwerge eine Wurfsemmel gebaut haben, also ein Brötchen. Jetzt habe ich mir natürlich überlegt, machst du das Ding jetzt so richtig professionell, so mit Originalbrötchen, Silikonform und keine Ahnung, Schäumen. Aber ich glaube, das wird das Budget sprengen. Wir wollen das Ganze relativ günstig halten, also greife ich auf die normale Waffenmatte und werde dann aus der Matte dann quasi das Brötchen rausarbeiten. Wenn euch das Thema gefallen sollte, bleibt dabei, seht euch an, wie ich das Ding baue. Na? Wir sehen uns. So Leute, dann fangen wir mal an. Ich versuche das Ganze relativ simpel zu halten. Habe jetzt mal so 5 ungefähr gleich große Stücke gemacht. In der Hoffnung, dass das so ungefähr die Größe bzw. die Höhe von dem Brötchen nachher hat. Das Ganze verkleben wir jetzt erstmal. Das mittlere Teil, mal gucken, irgendeins. Naja, im Endeffekt müssen wir sowieso nachher noch ein bisschen schneiden. Ich habe die nicht ganz so genau geschnitten, aber ist ja egal. Es geht ja nachher nur darum, dass ich genug habe, um die Grundform zu machen. So, dann gehen wir hin, machen erstmal die äußeren Teile. Dann die erstmal mit Patix einstreichen. Immer schöne Unterlage, irgend so ein Zeitungspapierstück mache ich meistens immer, damit er da nichts groß voll saut, obwohl das hier nicht schlimm wäre, das ist sowieso noch Pappe, was ich hier drunter habe, die kann ich austauschen. Also wenn er irgendwo was macht, immer am besten irgendein Stück Zeitung oder was als Unterlage halt, damit er halt nicht alles voll saut. Ab und zu vergesse ich es selber schon mal. So. Wie gesagt, das mache ich jetzt zu einem Block. Das sind 5 10er Matten. Ich hoffe, dass das nachher so von der Größe von einem normalen Brötchen so in etwa hinkommt. Hätte jetzt natürlich auch ein echtes als Vorbild nehmen können, aber ich mache das jetzt einfach mal so aus dem Gefühl raus. So. So, das Ganze lassen wir jetzt erstmal ein bisschen antrocknen. Dann haben wir quasi die 4 Teile und das wird dann quasi dann das mittlere, damit wir nicht so viel zum Kleben haben. Versuchen wir das mal so ein bisschen taktisch anzugehen. Jetzt lassen wir das Ganze erstmal ein bisschen antrocknen und dann sehen wir uns dann gleich wieder, wenn ich die Sachen zusammengepackt habe. So Leute, das Ganze ist jetzt soweit angetrocknet. Gehen wir hin, tun die ganzen Sachen mal zusammendrücken. So, dann gucken wir mal. Dann gehen wir jetzt erstmal hin. Machen wir nochmal eine Seite. So. Wie gesagt, die Dinger habe ich jetzt nicht so genau geklebt. Beziehungsweise auch mit geschnitten, so ungefähr. Mal schauen. Könnte ein kleines Brötchen werden, aber momentan, ihr wisst ja, ne, wird ja alles immer kleiner und der Preis immer höher. Das kann das ja bei den Zwergen durchaus sein, dass die mittlerweile das auch haben. Ja? Außerdem, wenn es nicht so groß ist, liegt es dann vielleicht auch besser in der Hand. So, mal schauen. So. So, das Ganze lassen wir jetzt wieder ein bisschen antrocknen. So Leute, dann kleben wir mal das letzte Teil drauf. So, sieht so alles ein bisschen aus wie Kraut und Rüben. Hätte ich alles ein bisschen schöner kleben können und auch vernünftig schneiden. Aber wie gesagt, das geht jetzt nur darum, dass ich die Grundform für das Brötchen nachher habe und dann schauen wir mal. Na? So.
So, das Ganze lassen wir jetzt erstmal vernünftig trocknen. Dann schneiden wir das noch so ein bisschen bei, dass das so wenigstens so weitgehend gerade alles ist. Also mehr oder weniger. Und dann machen wir mal, arbeiten wir aus dem ganzen Klumpen hier mal das Brötchen raus. So Leute, dann wollen wir mal weitermachen. Und zwar, das Ganze ist jetzt soweit trocken. Ich schneide das jetzt so wenigstens so halbwegs gerade. Ja, was heißt gerade? Ich sage jetzt mal bündig. So. So. Schauen wir mal. Jetzt habe ich natürlich wieder keinen weißen Edding mitgenommen, sondern wieder nur 2 schwarze. Naja, ihr kennt das ja. So, mal schauen. Dann machen wir das halt irgendwie so. Ja, sehen kann man. Machen wir so ein bisschen so eine grobe Brötchenform. Und dann gucken wir mal, was bei dem Ganzen rauskommt. So, das ist jetzt erstmal so die grobe Form. Dann fangen wir mal an, machen wir das Ganze erstmal so ein bisschen anschrägen. Dann brauchen wir nachher nicht so viel zu schleifen. Momentan könnte man sogar einen Stein draus bauen, Leute. Aber naja, gut. So, schauen wir mal. So, dann fangen wir jetzt mal an mit viel Schleifarbeit. Jetzt müssen wir das Ganze erstmal so ein bisschen beischleifen, dass das alles so ein bisschen rund wird. Noch sieht es wirklich aus wie so ein bisschen wie ein Stab. So Leute, das Ding ist jetzt so ein bisschen halbwegs rund. Könnte vielleicht noch ein bisschen schöner werden, aber mal gucken jetzt mal. Und zwar schneiden wir das Ganze ein bisschen ein. Und machen da so ein bisschen so ein V rein. Mal gucken, wie das dann gleich aussieht. So, dann gehen wir mal mit dem Halbrundding her. So, jetzt haben wir hier so ein bisschen was rein. Hätte man vielleicht noch ein bisschen was verschnörkeln oder so. Was heißt verschnörkeln? So ein bisschen wellig oder was. Aber normalerweise ist ja ein Strich. Wie gesagt, ich mache jetzt nur mal so eine grobe Form. Muss jetzt nicht unbedingt eine Schönheit sein. Wie gesagt, wird sowieso noch zum Werfen. Und ich finde halt die Idee ganz witzig. Mal gucken. Vielleicht noch ein bisschen was nachschleifen, dass es noch ein bisschen runder wird. So sieht das irgendwie noch so ein bisschen eierisch aus. Das war jetzt nicht so ein besonders schönes Brötchen, aber ich denke mal, da kann man schon mal ein bisschen was mitmachen. Ja? Dann können wir das Ganze jetzt mit dem Heißluftföhn noch ein bisschen das Gefussel wegmachen. So, dann haben wir das Ganze jetzt soweit entfusselt und dann können wir eigentlich anfangen zu Latex. Wie gesagt, ist jetzt nicht eine Schönheit, aber soll ja nur so ein Wurfbrötchen werden und dass man halt erkennt, dass es auch ein Wurfbrötchen sein soll. Ich hoffe mal, das geht so halbwegs. Ist jetzt keine Schönheit, wie gesagt, hätte man noch ein bisschen mehr Details, aber da kann man ja nachher mit der Farbe noch so ein bisschen was machen mit. So, dann hoffe ich mal, soweit gefällt das euch. Und dann sehen wir uns dann, wenn wir angefangen haben zu Latex. Ne? So Leute, dann fangen wir mal an, das Ganze zu pinseln. Habe jetzt irgendwas als Unterlage genommen. Das Ding ist ein bisschen blöd zum Aufhängen, also muss ich das erstmal irgendwo draufstellen und dann wahrscheinlich so halb immer machen. Ist halt ein bisschen blöd von der Form. Ich könnte natürlich hier auch einen Rouladenspieß oder sowas reinstechen. Und dann, aber das will ich jetzt nicht machen. Wir machen das jetzt einfach mal so. Das habe ich früher auch immer gemacht mit halb. Das klappt eigentlich auch ganz gut. Das ist quasi jetzt selber, als wenn man es aufhängt, nur halt anders. So.
Dann fangen wir mal wieder an mit den Schwarzschichten. So Leute, das Ganze lassen wir jetzt erstmal trocknen. Dann kommen dann wieder einige Schichten schwarz drauf. Und anschließend fangen wir dann mit der richtigen Farbgebung an. Dann sehen wir uns dann wieder, wenn die Schwarzschichten drauf sind. Also bis später. So Leute, dann machen wir mal weiter an der Wurfsemmel hier. Und zwar, die Schichten sind jetzt drauf. Da werde ich mal hingehen und nehme mal erstmal Ocker. Keine Ahnung, ob das nachher gut aussieht. Mal schauen. Ich probiere jetzt einfach mal. Hab noch nie ein Brötchen der Farbe gegeben. Mal gucken. Hoffentlich wird das nicht ganz so schlimm, wie ich denke. Ich versuche es einfach mal. So, das Ganze lassen wir jetzt erstmal wieder ein bisschen trocknen. So Leute, dann geht es mal mit dem Brötchen weiter. Machen wir erstmal die andere Seite. Also wenn ich die Seiten hier so sehe, denke ich mal, da muss ich mindestens noch ein-, zweimal drüber gehen. Damit das die richtige Farbe erstmal hat. So. Dann lassen wir das Ganze jetzt erstmal wieder trocknen. So Leute, das Ocker ist jetzt trocken. Ist ein bisschen sehr hell geworden. Jetzt habe ich ein bisschen einen anderen Braunton gemischt. Ich hoffe mal, wenn ich das jetzt drauf tupfe, dass ich das so ein bisschen wenigstens in der Brötchenoptik hinkriege. Mal gucken. Mal schauen, wie es dann wird. Ja, sieht schon ein bisschen brötchenhafter aus. So. Ja, ich glaube, das kommt schon eher von dem Farbton hin wie das Ocker. So, das Ganze lassen wir jetzt ein bisschen antrocknen. Und dann machen wir dann den Rest, also die Rückseite. So Leute, weiter geht's. Die Seite ist jetzt trocken, soweit. Sieht schon gar nicht mal so schlecht aus. Auf jeden Fall sieht es vom Brötchenfarben technischen mehr aus wie ein Brötchen. Das Ocker, das war wohl wahrscheinlich dann doch ein bisschen zu viel des Hellen. Der Farbton, der passt deutlich besser dazu. Ja. So. Oh, doch. Sieht schon ganz okay aus, denke ich mal. Vielleicht noch ein paar Stellen so ein bisschen schwarz dran. Da wird so einen leichten Touch von angekokelt kriegt. Mal schauen. Versuchen wir mal. So. So ein paar Stellen so ein bisschen.
ich jetzt irgendwie die Farbe wieder so ein bisschen runter. Vielleicht hätte ich sie dann doch erstmal ein bisschen antrocknen lassen sollen. Oh. Das war die falsche Farbe. Aber egal, wir gehen jetzt auch nochmal mit so ein bisschen dunkelbraun drüber. Vielleicht sieht das ja auch nicht so schlecht aus. So, gibt dem Ganzen auf jeden Fall noch ein bisschen mehr Farbkontrast. Jo, ich würde mal sagen, das Ganze lassen wir jetzt trocknen. Jo, könnte halbwegs gut aussehen, wenn es trocken ist. Jo, das lassen wir jetzt so trocknen, Leute. So, Leute, das Ding sieht schon ja nicht mal so schlecht aus. So, dann wollen wir das Ganze, ich denke mal, in einem Durchgang machen. Nehmen wir wieder eine Rolladennadel mit einem Stück Gordel dran, mit einer Schlaufe zum Aufhängen. Stecken das Ganze gut rein, dass das gut hält. Dann nehmen wir uns einen Topcoat. Nehme ich mal wieder den matten. Glänzt das nachher nicht so. Und schmieren das Ganze jetzt erstmal ein. So, Leute, das Ganze lassen wir dann wieder hängen. Ne? Und dann schauen wir mal, wie das fertig aussieht. So, Leute, es ist mal wieder verbracht. Das Brötchen, ne, ist fertig. Hab die Rolladennadel schon rausgezogen. Kleines Loch ist da noch. Da gehe ich noch mal ein bisschen mit Topcoat drüber, dann sieht man das auch nicht mehr. Ja, ne, ist jetzt nicht so ein mega tolles Brötchen geworden, aber ich denke mal für ein bisschen aus Matte und zum Schmeißen als Wegwerfartikel quasi ganz okay. Ne? Ich denke mal, ne, ist okay von der Farbe her, passt so. Ein bisschen angebrutzelt, aber ist gut durch. So, dann gucken wir mal, ob das Ganze auch gut fliegt. Ne? Testen wir mal wieder. Ah! So, Leute, ein bisschen Spaß muss natürlich wieder sein. Ne? Dann hoffe ich mal, das ganze Thema hat euch gefallen. Viel Spaß beim Nachbauen. Kommentare, Likes und Abos sind gern gesehen. Wisst ihr ja. Ne? Dann sehen wir uns bei einem meiner nächsten Projekte. Ich wünsche euch noch einen schönen Sonntag. Wir sehen uns.